Good morning, frühs. So von der dachte ich, so würde ich dann noch ein Rezept anschauen von dem Hair Conditioner. Und so, ich ging das Rezept wiesen, da, weil mir bloß ich sehr bedanken für die, was die alle haben, die Rezepts gesehen. Und auch für die, was die gesubscribed haben. Sehr Dankeschön dafür. Und ich habe sehr geholfen, das Wort, was ich hier, was ich wiesen da. Ik doe dat allemaal door, dat je dat ook wat wordt houden. En dit zijn alles zo'n recepten wat we gebruiken en wat bij ons zou gebruikt worden en zo veel waard zijn. Zo, ik wil zijn nog meer recepten aan het checken. Ik heb gruwelijk zo veel wat ik heb. En aber anyways, van der waar we dan met de conditioner aanvangen. So, dit is een koffer water. Dat is plus, ik wil dit recepten waren in de description box nemen. En dan eerste waren opelerik. So, opelerik is zeer gezond. Oh, ik wil niet meer aanvangen met zeggen wat dat alles goed voor is. Plus vergruwelijk zeer veel dingen. So, anyways, du moet 2 eetlepel opelerik nemen. En 1 eetlepel honig. En again, dat is zonbloemhonig. Mijn zesde jong, die heeft een vorm. En so die gaan honig, die gaan bieren en so dan krijg dat vandoor. So anyways, dat is 1 lepel honig. En dan is dat nog wat essential oils. En ik proef zo de essential oils, dezelfde essential oils maken conditioner, wat ik maak shampoo doe. So we moet zeggen, die worden je dat shampoo das haar merken, wat ik laatst hadden nemen. En dan word je bloos voor bruine haar, voor oude haar, voor lichte haar, andere essential oils. So dan word je bloos krijg zo'n essential oils maken conditioner. So dit is wat rosemary, en dat broken 5 laag. So 5 laag essential rosemary. En 5 laag lavender. Dit wordt je dat gruwelijk zo bozig. Dat dit langer afhangt, maar dat dit zo bozig van het is. Ach, dit wird bloß war zu viel. But anyways, wenn ich kieze so viel Lavender mang, habe nicht Geranium de mang. Wenn mir erst ein bisschen zu stark. So, ich würde das dann von der uitloten, aber das habe ich gewöhnlich auch. Ich habe mir so ein kleines Basket, aber ich würde dort dann von der nicht machen, wenn mir verordnet, dass das einfach so viel. So, anyways, für nu wollte ich mir doch bloß in so eine Buddel andeuten. Ich hole mir die Buddel und dann taub das von Castor Oil. Und dann merke ich mir bloß einen Sticker und dann backe ich das dort an. Und dann wollte mir dort hier das andeuten von der. Und dann wenn ich das Brücken da, dann, wenn ich das Brücken will, dann wollte ich dort in eine Spraybuddel nehmen. Ich habe nicht groß nicht eine large Spraybuddel. Und so vielleicht kann ich hier noch eine gescheite Schweinerie mehr. Ja, dort hat mir gelegt. So anyways, ich wollte den Honig bloß nehmen. Und dann schreibe ich dort drauf. Und dann wollen wir den Honig ganz verlieren. Aber ja, ich habe das Shampoo, was ich letztens gemerkt habe, dass ich in so eine Pumpe nehme. Das kommt von Bath & Body Wash. Und so anyways, ich dachte, ich kann mich nicht waschen. Ich will nicht, so dann würde ich hier mit wiesen, wo soll ja dort schieben, dat, oh, und das direkt so soll erscheinen. So, das soll erscheinen, von der brauchte ich meinen Karamell zum dort aufwaschen. Aber ja, das schien bloß so, wenn er dort dann macht einen Karamell, das bloß grülich so erscheinen. So, mir das so erscheinen mit der Haarwaschen, so ich da mich mit der Haarwaschen. En dan met dit word ik me dan in zo'n buddel nemen, in een spraybuddel nemen. Dan de haar is meestreeks dan de met dit ganz besprayen, like de haar en een beetje zo reden, dat te zien doen. En dan word ik door waschen ook sprayen, wegen dit is met zien alles wat je maakt als honig, dat is zo heil. Honig is zo gezond, honig is zo goed voor bacteria. Ik weet niet wat ze dat op Deutsch würden zijn. Eishafer, ik weet niet. Ik zei niet, aber ich kann some Dinge auch nicht mal sagen. Und habe es auch nicht geleerd.
Ich habe schon mal gehört, was Bakterien wirklich wie, aber anyways, wenn einem das so am Kopf geht und das oder so irgendwas. Und dafür ist Opel Erik auch so Fan. Wir haben ein Zeit gehabt, ich das alle kann, da hat wir Amazon dort die Haar, auf dem Kopf, wird wie für ein kleiner roter Schlemskes kriegen. Und dort wie bloß meist nicht losgeworden. Dann später sich so Wasser, Shampoo, mögt doch bloß noch viel Öl. Bot ich mit Natural Stoff anfangen dort. Und besonders dort Dandruff Spray, das erste Wort ich nachschauen dort, wurde vorher wir. Dat is Opel Erik en Sippelfie en Tea Tree Oil. Want je dort warm brücken, wie immer du so eine Schlemskes auf dem Kopf haben. Dort proben, dort ist sehr viel Wert zu haben. So, anyways, ich habe das lang gemerkt, so laut schein gehen und hat all einen schönen Tag. Und wenn ihr diesen Video gleichen, Duim es nachher, den Duim nachher, und wenn ihr wollen, wem das wird fehlen, wer das wird gleichen zu watchen, checkt das wieder, und dann sind wir uns auf den Weg.